Bärbel am Glücksfluss. Am Rande des Waldes nahe dem funkelnden Fluss wohnte Bärbel. Sie war ein froher kleiner Bär. Zufriedenheit füllte ihr Bärenherz. Bärbel liebte es, Fische zu betrachten. Sie sprangen über das fließende Wasser. Der Fluss gab ihr immer Ruhe. Eines Tages fand Bärbel einen bunten Stein am Ufer. Er schimmerte in der Sonne. Sie nannte ihn Frohsinn. Mit Frohsinn in ihrer Pfote fühlte Bärbel sich noch glücklicher. Sie begann, mit ihm zu spielen und zu lachen. Ihre Freude war groß. Bärbel traf den Frosch Fridolin. Fridolin war schlau und freundlich. Sie spielten am Fluss jeden Tag. Die Bäume wisperten Geschichten von alten Zeiten. Bärbel hörte zu und träumte. Der Fluss war ihr Zufluchtsort. Sie sammelte hübsche Blätter und bunte Federn. Jeder Fund war ein Schatz. Ihre Sammlung wuchs weiter. Der Fluss lehrte Bärbel eine wichtige Lektion. Freude findet sich in kleinen Dingen. Sie nahm sich Zeit, dies zu erkennen. An klaren Nächten betrachtete Bärbel die Sterne. Sie spiegelten sich im Fluss. Es war ein magischer Anblick. Mit jedem Tag lernte Bärbel mehr. Der Fluss und seine Kreaturen waren ihre Lehrer, ihre Weisheit wurde größer. Dann kam der Tag des Regenbogens. Nach einem Regen spannte er sich groß über den Fluss. Bärbel staunte und fühlte pures Glück. Der bunte Bogen erinnerte sie an Frohsinn. Zusammen bildeten sie eins. Die Zufriedenheit in Bärbels Herz wuchs. Im Wald gab es viele Abenteuer, aber am Fluss fand Bärbel Frieden. In diesem Moment war sie vollkommen zufrieden.